Ja, da ist eine bestimmte, das ist festgelegt, wo der Meister sitzt, wenn er überhaupt in die Sinnhalle kommt, und wo der Assistent ist. Manchmal hat man zwei Assistenten, das ist bestimmt. Ist ein bisschen verschieden nach den einzelnen Schattierungen, Soto und Ruinsei, aber das ist schon. Und dann ist es so, dass jeder Einzelne, der kommt, von Anfang, zum Beispiel am Anfang des Sessions, da hat er einen bestimmten Platz und den behält er während des ganzen Sessions, er darf er nicht wechseln. Dagegen, wenn er zuerst kommt, dann kann er je nachdem also sich aussuchen, soweit das möglich ist. Können ja nicht zwei auf einem Platz sitzen. Ja, der Assistent, der hat die Aufgabe, also zunächst mal die Zeichen zu geben. Wenn die Meditation anfängt, dann schlägt er dreimal und dann, wenn das Kindchen kommt, der Umkehren, dann schlägt er zweimal und wenn man dann wenn das zu Ende ist, das heißt, dann schlägt er einmal und dann geht man in gewöhnlichem Schritt bis zu seinem Platz. Und wenn man da ist, dann wird wieder eine Verbeugung gemacht, dann macht er so einen Knall und dann setzt man sich wieder hin zur nächsten Meditation. Ja, erstens gibt er die Zeichen und dann geht er rum und korrigiert die Haltung, wenn es notwendig ist, oder auch mit dem, was wir ja auch gesehen haben, mit dem Warnungsstab, der dient auch, kann auch helfen, die korrigieren, oder dass er dann diejenigen, die also mit dem Warnungsstab schlägt. Und wenn zwei Schläge kommen, das heißt, man steht auf und dann ist Kindchen, das heißt, man geht herum zusammen. Das ist dazu da, dass man sich auch etwas bewegt, nachdem man gesessen hat. Das Blut läuft dann besser und so weiter. Aber da sollte man auch irgendwie in der Konzentration bleiben. Und deswegen halten wir ja auch die Hände so und gehen nicht so, ja. Und danach kommt dann ein Zeichen und das heißt Schluss dieser Meditation. Und dann setzt man sich wieder hin oder je nachdem, wenn es zu Ende ist, geht man raus, aber das ist dann eine Meditation zu Ende. Dann der Kyosaku, das heißt eigentlich ein Warnungsstab, der hat verschiedene Bedeutungen. Vor allen Dingen wird er zum Schlagen benutzt, und zwar wird das geschieht, damit also um Verspannungen wegzunehmen. Das ist sehr gut, wenn die Leute verspannt sind, man schlägt, allerdings nicht, das hängt ein bisschen mit der Akupunktur zusammen, man muss genau wissen, wo man hinschlägt. Dann hat das entsprechende Entspannung. Das hilft natürlich nicht gegen alles, aber das hilft. Und es ist nicht in allen Zen-Hallen gleich, wann geschlagen wird. In manchen Zen-Hallen ist es so, dass man zum Beispiel beim Session, bei der ersten Rundgang, da wird jeder geschlagen, und aber auch bei anderen ist es so, man schlägt nur den, der geschlagen will. Und da gibt es eine ganz bestimmte Art und Weise zu zeigen, also der muss er also so halten und dann bleibt er stehen und macht diese Verbeugung da vor dem, hinter ihm, und dann schlägt er auf die eine Schulter und die zwei, manchmal mehrmals, das ist auch nach Zen-Hallen sehr verschieden. Und dann verbeugt er sich. Und dann am Schluss muss aber auch derjenige, der geschlagen worden ist, er verbeugt sich wieder und er bedankt sich dafür. Das ist der Sinn der Sache, ja. Ja, man kann ihn auch benutzen zur Aushaltung, zur Ausbesserung. Aber das ist nicht, dafür ist er an sich nicht von vornherein nicht nur. Da aber ist sehr gut dafür. Allerdings in früheren Zeiten hat man ihn auch noch auf andere Weise benutzt. Die alten Zen-Meister die in China, die haben selber geschlagen. Und die sind durch ihre Schläge berühmt geworden. Die gewisse, der schlug immer 20 auf einmal. Und der andere wieder anders. Und da ist noch etwas anderes dahinter.
Also, wir verstehen das vielleicht nicht, dass man da so wüst umgeht und einen furchtbar schlägt. Aber wir müssen bedenken, der Zen-Meister schlägt immer aus Barmherzigkeit. Und zwar kann er die Absicht haben, damit dem seine Gedanken auszutreiben, oder er in seiner Verwirrung ihm sein Ich wegzutun und dass er plötzlich zur Erleuchtung kommt. Ist immer aber der Sinn, der Zweck, ist immer dem zu helfen. Manchmal kann er ihm helfen, indem er schlägt und er weiß gar nicht warum, was habe ich jetzt falsch gemacht, und anderes Mal ist wieder so, dass zum Ausbruch kommt. Das ist eigentlich der Sinn von dem, noch ein viel tieferer Sinn von dem Warnungsstab. Gewöhnlich gibt es einen bestimmten Moment, da wird eine Glocke angeschlagen, das heißt, jetzt ist Doksan, und dann kommen diejenigen, die zum Doksan rausgehen wollen, die kommen, oder wenigstens einige davon, die kommen raus und reihen sich ein, und dann, wenn er hereinkommt, das heißt also, der Meister macht das Zeichen, dann geht er hinein, verneigt sich vor den Meister und geht noch etwas weiter, und dann kniet er sich hin auf beide Knie und macht also diesen Gestus, ja, und rückt meistens noch näher ran, und dann beginnt die Frage. Er hat vielleicht eine Frage dem Meister gegenüber, er fragt etwas, und so geht das hin und her, manchmal dauert es länger, manchmal kürzer. Allerdings, es werden im Doksan nur praktische Fragen, die Zen angehen, behandelt, keine theoretischen Fragen. Und das ist einfach deswegen, weil die theoretischen Fragen, die würden einen ja ablenken. Da würde man drüber nachdenken und würde noch die Erleuchtung oder was immer sein, man dadurch gehindert sein. Es muss alles nur das. Wenn man mit einem Meister über theoretische Fragen sprechen will, zum Beispiel über Buddhismus und dergleichen, dann muss man eine andere Zeit finden, außerhalb des Session, wo man den besuchen kann, und dann ist er auch bereit, eine Instruktion zu geben. Ja. Und wie oft man geht, das ist je nachdem. Also im Soto, da wird auch viel weniger Doksan gegeben als in Rinzai. Und das hängt damit zusammen, dass Rinzai mit Koan arbeitet und möglichst schnell zur Erleuchtung führen will, was bei Soto nicht der Fall ist. Und dann, wenn man mit Koan arbeitet, das habe ich schon angegeben, da muss man ja ein bisschen die Antwort finden. Und deswegen ist da so eine viel intensivere Führung notwendig, ja. Aber, und es ist auch sonst verschieden, wie oft man geht. Also jedenfalls, ursprünglich ist es ja ohne Zweifel so, dass Zen soll eine Erfahrung ermöglichen, wo er also das, sagen wir mal ganz abstrakt gesagt, absolut erfährt, die sogenannte Erleuchtung oder Wesensschau. Das ist eigentlich der Zen ursprüngliche Sinn, das wollte auch der Buddha. Der hat das selbst erfahren und wollte anderen die Möglichkeit geben. Und dafür ist die Führung wichtig. Also es gibt Dinge, die man nicht allein für finden kann, aber man kann sie finden, wenn man sich einen Führer hat, dem man sich vollständig anvertrauen kann. Und deswegen, der berühmte Dogen, der sagt, zuerst muss man einen Meister finden. Und das ist gar nicht leicht. Die guten Meister sind immer sehr selten gewesen und sind es auch heute noch. Da darf man sich gar nichts vormachen. Ja. Eigentlich ist es schwer zu definieren, aber wenn wir es doch mal versuchen, das begrifflich darzustellen oder auszudrücken, das ist ein Problem, eine Frage, ein Problem,
die man beantworten muss, obwohl es dafür keine begriffliche Antwort gibt. Und selbst wenn man die Antwort weiß, kann man sie nicht begrifflich verständlich ausdrücken. Zum Beispiel, das gibt einen Ton. Und dann sagt der Meister, höre den Ton der einen Hand. Da gibt es nichts. Da hört man nichts, gar nichts. Und trotzdem, die Antwort muss gegeben werden. Da sitzt man, und zwar, man sitzt, aber man denkt nicht darüber nach, was das sei. Denn rational, begrifflich ist da nichts zu finden. Man muss das da stehen haben, bis es auf einmal einem einfällt. Ach, das könnte vielleicht das sein. Und dann legt man das dem Zen-Meister vor und der entscheidet dann, ob das die Antwort richtig ist oder nicht. Meistens ist es dann noch falsch. Dann muss man wieder weitergehen. Es gibt Leute, die überhaupt zum Zen kommen und eigentlich so eine richtige Beziehung zur Eucharistie nicht mehr haben. Und es gibt Leute, die wieder durch die Eucharistiefeier im Zen-Kurs wieder einen Zugang zur Eucharistie bekommen. Und zwar ganz, ganz, ganz stark. Man kann selbstverständlich auch Zen-Kurse halten als Christ und Meister als Christ ohne Eucharistiefeier. Das ist ganz klar. Und zum Beispiel, wenn man nur Meditation hält und so weiter, dann ist auch keine Eucharistiefeier dabei. Aber die Religion, das sollte ja eins sein mit der Meditation. Und deswegen auch auch die Buddhisten, die haben ihre Übungen, religiösen Übungen, das sind sogenannte Sutras, die werden da gelesen und das ist ganz parallel läuft das. Also man könnte fragen, was heißt eigentlich das reine Zen, ja, wo man nicht denkt und keine Vorstellung hat? Was hat das mit Religion zu tun? Es ist keine Religion in dem Sinne, wie Christentum eine Religion hat und die buddhistischen Sekten Religion. Die haben ihre Zeremonien, die haben ihre Vorschriften, die Gebote und was das und Lehren und so weiter. Das ist es nicht. Aber das Zen, das ist das Merkwürdige, spricht das religiöse Bewusstsein an, das ist gar kein Zweifel. Dass dadurch also irgendwie das religiöse Bewusstsein eingeschossen werden kann und zum Beispiel, dass da einer ganz plötzlich, der also gar nicht in der Religion denkt, auf einmal wacht da was auf, nicht? Und so ist es ganz natürlich, dass wir, wenn wir schon Christen sind und eine solche Sache machen, die uns so ernst ist und ganz geistig ist, dass wir da auch unsere Eucharistiefeier hineinbringen. Und das ist überhaupt kein Widerspruch dabei. Das sind in gewissem Sinne kann man sagen, das sind andere Ebenen. Aber wenn ich etwas mit ganzer Seele tue als Christ, dann ist doch Christus immer dabei. Das ist doch klar. Aber ich möchte nur doch, damit Sie nicht meinen, dass ich nicht zufrieden bin mit also es ist so. Ich habe Zen gemacht seit vielen Jahrzehnten. Und als ich angefangen habe, da habe ich gesagt, Zen ist Zen, mein Christentum ist Christentum. Ich tue alles, was der Meister mir sagt, blind, solange es mein Christentum nicht im Weg steht. Da die Grenze. Und das ist mit der Zeit geworden, jetzt ist die Sache vollständig eins, da kann ich nicht mehr unterscheiden. Ist einfach eins.